Hallo und willkommen auf meinem glimtastischen Kanal. Ich bin der Damir und heute habe ich euch ein Set von Urge mitgebracht. Ein Krankenhaus mit einer Beleuchtung von Brixmax. Das Set hat 4953 Teile und ich habe es 19. August 24 auf AliExpress für 130 € gekauft. Das Set habe ich letztens geschaut, dreht sich gerade da so um 200 €, aber man muss halt mal auf Rabatte warten und man hat vielleicht Glück wie ich und dann hat man es für 130. Macht einen Teilepreis von 2,6 Cent. Das Set hat 16 Minifiguren. Sie sind auch sehr Lego ähnlich. Ich zeige sie aber kurz, weil tatsächlich sind das echt schöne Figuren. Beinprints haben viele, hinten bedruckt, schöne Prints. Armprints sehe ich keine, aber viel mehr zeige ich jetzt auch nicht. Nicht, dass wir noch Probleme mit Lego bekommen. Tun wir die jetzt mal auf die Seite, so, da sind wir sie nicht. Okay. Ein großes, schönes Set. Ich zeige euch zuerst die Bauanleitung. Eine Box habe ich nicht bekommen, weil ich habe bei AliExpress so eine Box bestellt. Brauche ich nicht, landet eh im Müll. Ist jetzt kein Sammelobjekt. So, das ist die Bauanleitung. Was steht denn da drin? Wie viele? Das Set ist in 7 Bauabschnitte unterteilt. Immer die neuen Schritte in Vollfarbe und die alten Schritte ausgegraut. Ich finde, das ist der beste Weg, eine Bauanleitung zu machen. Ausgeblasst geht nicht. Nein, es ist noch besser, wenn der letzte Schritt nur ausgeblasst ist und der neue Schritt in Vollfarbe. Ja. Naja, hier, was hat es? 260 Seiten und 413 Bauschritte. Und hier kann man dann noch sehen, was man da alles machen kann. Was bitte? Die Setnummer hat die 10188. So, ich habe dieses Set auch ein bisschen modifiziert, aber erstmal zeige ich euch die Beleuchtung. So, wie gesagt, die habe ich selber gemacht. Die Lampe kam, ich glaube, das war Brixmax DIY 2.0 Set. Ich glaube, das war so um die 50 €. So, seht ihr, schön leuchtend. Von hier von der Seite, von hinten. Das ist Aufzug. Es leuchtet auch ein bisschen hinten durch. Und diese Seite. Hier sieht man nur ein Kabel, das ich jetzt nicht großartig versteckt habe. Ich werde jetzt versuchen, das Set auseinanderzunehmen. Ja, das Set hat eine Höhe von 40,5 cm im Original, aber ich habe 2 Bricks dazu gebaut, weil mir der Originalaufzug nicht so richtig gepasst hat. Das habe ich ein bisschen modifiziert. Breite hat es 38,5 cm und eine Tiefe von 25,5. Ja, bevor ich das jetzt noch auseinander baue, zeige ich euch noch den Krankenwagen. Ja, schöne Blitz und ihr seht schon da drinnen Kabel. Ja, den habe ich natürlich auch ein bisschen beleuchtet. Nichts Großartiges. Nur ein bisschen vorne und oben die Lichter. Hinten hatte ich dann auch kein Material mehr zum Beleuchten. Und ja, und damit ist jetzt hier der Kofferraum halt voll. Gibt keinen Platz für Krankenliege, aber mei. Vorne kann man auch eine Figur reinsetzen. Nur ein nettes kleines Krankenwagenauto. Hier hinten kann man das auch noch aufmachen. So. Nett gebaut. Das vorne, das auch alles. Sind das alles Prints? Ich kann mich gar nicht erinnern. Schon lange her, wo ich es gebaut habe, aber
Nö, sind alles Prints. Auch an der Seite, das da, das hier vorne, alles Prints. So. Der Krankenwagen, der ist 12,5 cm lang, breit 5,5 cm und hoch 7,5 cm. Ja, das Set kann man auseinanderbauen, aber ich befürchte, es wird einiges kaputt gehen. Wie gesagt, ich habe hier vieles modifiziert, nicht nur die Beleuchtung, sondern auch was Stabilität und sowas angeht. Ich habe auch im Internet, bevor ich dieses Set gekauft habe, ein paar Reviews gesehen. Da hatten einige Leute, die dieses Set bestellt haben, mit diesen weißen Ecksteinen ein Problem. Die waren wohl größer, kleiner. Ich habe es nicht verstanden. Auf jeden Fall hat das Set kaputt gemacht. Also sie konnten es echt nicht bauen. Sie mussten sich Ersatzsteine von Lego oder von Bluebricks holen. Ich hatte dieses Problem zum Glück nicht. Und bei mir hat alles super gepasst. Das erinnere ich mich noch sehr gut. Ich war bereit auf Schlimmste, aber am Ende hat alles super geklappt. So, das ist jetzt das Dach von Nebengebäude mit einem Helipad. Und jetzt muss ich halt auch immer aufpassen, weil ich ja überall auch Lichter durchgezogen habe, dass ich da jetzt nichts kaputt mache bei der Beleuchtung. So. Und hier ist quasi so ein Laborraum mit einer Schlange und irgendwas da an den Seiten. Was gibt? Keine Ahnung, was das jetzt genau sein sollte. Aber nett gebaut, alles gefliest. Schöne Türen, wie man sieht, halten sie auch gut. Kleiner Balkon. Nett. Ja, dann habe ich ja hier das Lichtkabel und versuche mal das hier. Aha, dann muss ich das hier auch aufmachen und das hier abtrennen, damit wir das auseinanderbauen können. Das Set werde ich danach nicht mehr wieder zusammenbauen, weil dafür brauche ich dann wieder Zeit, um die Kabelverlegung wieder richtig zu machen. So, da ist jetzt dieser Stein hierher geblieben. So, hier ist auch ein Monitor abgefallen. Ist schon lange her, wo ich dieses Set überhaupt zu mir angeschaut habe. Ich würde sagen, hier, da sind hier Gemeinschaftstoiletten, weil da sieht man auch, seht ihr den? Ja, da ist der Print für die Toilette. Also ist es ja nur logisch, dass da die Toiletten sind. Und das sieht mir aus wie einfach wie ein Arztzimmer. Ja, Monitor, Stuhl, Tastatur, ein kleines Skelett an der Seite, Uhr, nett. Wieder alles gefliest. Schön. Also machen wir das so, wird uns der Platz ausgehen. Und das hier unten, aha, dann müssen wir dieses Kabel hier weg, bevor ich das kaputt mache. So. Und. Geht das hier auseinander? Sollte nicht. Ah, nee. Ich habe das ja auf eine Milzplate gebaut. Normalerweise ist es auf einer Baseplate. Nee, es ist auf einer normalen Plate. Deswegen habe ich es ja leicht auf eine Milzplate hingebracht. Ja, aber auf jeden Fall, ich mag in meine Kleinbaustadt halt alles auf Milzplate tun, weil es viel stabiler ist. Und man kann auch die Kabel darunter sehr, sehr gut durchführen. Dann versuchen wir jetzt diesen Teil mit dem Aufzug und alles auseinanderzunehmen. Das ist jetzt knifflig. Drückt mir die Daumen, dass das jetzt alles nicht auseinanderfällt. Also nur so wie ich will. Und nicht, dass es halt so auseinanderfällt, wie ich nicht will. So. Der Aufzug, der mag das gar nicht, dass man den auseinander nimmt. Da muss man echt aufpassen. So. Habe ich ja noch einigermaßen geschafft, den ersten Stock.
Ja, hier ist das Dach. Und da kommt man den Aufzug. Nee, das ist nicht der Aufzug, das glaube ich ist so Feuerwehr. Nö, nichts drinnen. Da könnte eigentlich so ein Feuerwehrschlauch sein. Oder irgendein Defibrillator. Hier vorne schön dekoriert, kann man das sehen? Ja, so mit diesen Croissants und diesen Cupcakes. Schön dekoriert. Diese Tür ist laberig, leider. Und da sieht man auch den Aufzug. Aber den zeige ich euch noch anders. Dann nehmen wir hier das Dach weg. Und wie kann ich, ja, nehmen wir das so. Und das wäre quasi der Aufzug. Das oben habe ich auch selber dazu gebaut, weil normalerweise war er so labberig drinnen und das hat mir gar nicht gefallen und das gibt ihm halt ein bisschen mehr Stabilität, wenn man ihn hoch und runter fährt. Ja, wie ich immer sage, ist ja mein Set, euer Set, man kann ja damit machen, was man will. Und ich fand das richtig und wichtig, dass der Aufzug nicht so hin und her wabbelt, während man fährt. Es gibt ja Leute, die haben ja voll Angst vor Aufzügen und das wäre ja nicht gut, als ob es nicht schlimm genug ist, dass du mit dem Helikopter wegfliegen musst oder mit dem Helikopter gekommen musst und dann gehst du in einen wabbeligen Aufzug. Meine Güte, das wäre nicht gut. So, dann wollen wir dieses Stockwerk auch machen. So, das weg. Das sind alles kleine Modifikationen von mir, damit wir auch überall halt dieses Licht haben. Bei dem konnte ich nichts zeigen, weil eigentlich waren ja nur die Kabel da durch die Tür durchgebracht. Und ja, mir war es halt wichtig, dass es leuchtet. Weil im Endeffekt so oft, also ich glaube, das ist das erste Mal, wo ich es jetzt auseinandernehme. So. Versucht man, und jetzt wird man sehen, was ich meine mit der Aufzug mag das nicht. Weil dieser Schacht ist aus einem Teil gebaut, weil man muss ja irgendwie durchgehen. Aber, so. Und guck, das sind hier und hier an einer Noppe. Also die Bautechniken sind mutig. Tue ich jetzt auf die Seite. Ja, das auch. Und so sieht das der obere Stockwerk aus. Ich glaube, das ist hier Operationssaal oder wie beim Zahnarzt. Mit Monitoren, mit allem drum und dran. Und Noppen auf dem Boden, man kann da auch Figuren hinstellen. Und hier ist halt dann der Warteraum. Ja. Und dann habe ich, das hier. Das hier ist eine Lampe. Ja, hier oben haben wir nur da eine Lampe. Das hat gereicht, dass es das ganze Stockwerk ausleuchtet. Nehmen wir auch noch das hier ab. Schaue ich nur, ob ich irgendwo aufpassen muss. Aber sieht gut aus, sieht gut aus. Ja. Und wieder, dass wir beim Aufzug aufpassen. Ja, und wieder ist es passiert, weil auch hier nur an einer Noppe. Aber wenn das dann zusammengebaut ist, hält es so. Ich habe da auch probiert, es stabiler zu machen und so ein bisschen, aber hat nicht viel gebracht. Hier oben habe ich zwei Lampen integriert. Eine hier und eine hier. Hier ist so, ja, Intensivpflege, kann das sein? Ja, und Wartezimmer. Jo. Und überall natürlich hat man ja den Eingang zum Aufzug. Also es ist schon so durchdacht, dass man da auch hinkommt. Tun wir das jetzt auch so. Und das untere Stockwerk. Aha. Die Türen, die Eingangstüren, einerseits kann man sie ja normal aufmachen, aber andererseits sind sie ja so gemacht, quasi wie
Schiebetüren. Interessant, dass man sich da jetzt, wieso hat man dann diese Türen genommen? Also, ja, keine Ahnung. Die Schiebetürmechanik funktioniert, aber die fallen halt auch echt leicht raus. Da kann man nicht richtig damit spielen. Also für Spielen ist es nicht gedacht. Ja, hier hat man ein Rolltor, da wo der Krankenwagen fährt. Das ist ja der Parkplatz für den Krankenwagen. Passt super rein. Und, oh guck, das ist jetzt hier auch geblieben von den einem Stockwerk. Wo war das so? Hier. Dass man das später nicht vergessen. Hält auch nur an einer Noppe. So. Und das Fahrrad tun wir weg. Das Fahrrad hat leider keinen Reifen. Also keine Gummireifen. Vielleicht ist die kaputt gegangen. Weiß man nicht. Und unten haben wir eine kleine Cafeteria mit Balkon. Vorne und hinten haben wir Sitzplätze. Nicht Balkon, Terrasse. So. Also. Schauen wir hier. Tür, Garage. Und da kann man in den Aufzug von beiden Seiten, quasi direkt aus dem Krankenwagen. Und dann hat man hier wieder einen Warteraum. Da haben wir, kann man das vielleicht mal so sehen, wenn ich das wegtue. So, auch bedruckt, Schild, wo was ist. Ey, das City Café, das ist ein Aufkleber. Jetzt habe ich mich erinnert. Das war der einzige Aufkleber im Set. Aber hier, das meinte ich hier, die Terrasse vorne. Und dann das Café. Kann man ein bisschen Kuchen kaufen, Cupcakes. Auch echt nett gestaltet, so mit den Fliesen. Und dann hinten auch so eine kleine Terrasse. Was ich in manchen Reviews gesehen habe, die haben das hier bemängelt, dass der Durchgang vom Kaffee, warte, dass der nicht halt so richtig passend ist. Ja, ist das wurscht. Es gibt ja vorne eine Tür, es gibt hinten eine Tür. Ja, für mich hat es am Ende besser gepasst, weil ich ja da sogar meine Kabel durchbringen könnte. Aber auf jeden Fall überall Blumen und ja, das wäre im Prinzip das Gebäude. Ich habe mir, bevor ich dieses Set gekauft habe, auch lange überlegt, ob ich mir dieses Krankenhaus von Bluebricks kaufe. Aber ich habe mich irgendwie nicht abgeholt. Ich finde, dieses Krankenhaus von außen sieht sehr, sehr schick und nett aus. Nein, jeder hat so seinen Geschmack, wie soll ich das sagen? Jedem gefällt etwas anderes. Mir hat dieses Krankenhaus gefallen. Und ich mag's. Es gibt immer noch zu kaufen. Diese Fehler, die waren mit diesen Ecksteinen. Ich hatte diese nicht. Vielleicht haben sie das ja auch aus der Community mitbekommen und haben das dann repariert, ausgetauscht. Aber sonst ist die Steinequalität, da habe ich jetzt auch gar keine Probleme gehabt. Die Bautechnik, also die Probleme, die es gibt, das hat einfach nur mit der Bautechnik zu tun, weil nicht mal Grubricksteine halten gut auf einer Noppe, glaube ich. Vor allem, wenn da noch 20 Gramm andere Steine drauf sind. Ja. Aber sonst, wenn ihr vielleicht das Bluebricks Krankenhaus auch gesehen habt, das ist ja, ich glaube, das ist ja auf 2 Baseplates. Das ist ja dann nochmal größer. Das ist halt um ein Viertel kleiner. Aber für mich, für meine Stadt, hat mir die Optik sehr gut gefallen. Ich versuche ja jetzt die ganze Zeit ein bisschen das doch noch zusammenzubauen, dass man am Ende sieht, wie es aussieht wieder. Und später mache ich das komplett zusammen. Ja, so in etwa. Jo, die Beleuchtung kann ich nicht mehr anmachen, weil das muss ich wieder alles verbinden. Ja, ist schon ein großer Klopper, oder? So, ich hoffe, das Review hat euch gefallen. Lasst gerne einen Kommentar da, abonniert mich, like, share, subscribe, wie die alle das schon sagen. Und ich wünsche euch einen schönen Abend.